Der Sohn der NFL-Legende Ray Lewis ist unter ungeklärten Umständen im Alter von 28 Jahren verstorben. Das teilte einer seiner Brüder auf Instagram mit. Ich kann wirklich nicht glauben, dass ich das hier gerade schreibe, aber Ruhe in Frieden. Ein wahrer Engel. Ich hoffe, du hast jetzt Frieden gefunden, denn ich weiß, wie sehr du gelitten hast. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Gegen Ray Lewis III. Wurde Anklage gegen sexuellen Missbrauch einer 18-Jährigen erhoben, bekräftigte das amerikanische Sportportal Bleacher Report. Auch er strebte wie sein Vater eine Football-Karriere an. Sein Vater, Ray Lewis, wurde Anfang der 2000er Jahre wegen zweifachen Mordes angeklagt. Er soll zwei Menschen in einer Diskothek erstochen haben. Jedoch wurde der NFL-Star nur wegen Behinderung der Polizeiarbeit und Falschaussage zu einer Bewährungsstrafe von einem Jahr verurteilt.